Hallo meine Lieben und herzlich willkommen zu meinem nächsten Video. Wie ihr hört, ich habe meine Robot 606 Excellence heute laufen auf 80 Grad mit heller Buntwäsche im Normalprogramm. Jetzt seht ihr gleich die Intensivrhythmen. Die Maschine macht 55 Umdrehungen beim Waschen in der Minute. Und stellt euch vor, die Maschine macht spezielle Geräusche. Was sind das für Geräusche? Könnt ihr diese erkennen? Wenn ich jetzt hier oben aufmache, hört man unheimliche Geräusche, habe ich das Gefühl. Ich glaube, das sind Waschgeräusche. Bin mir aber nicht so sicher. Leider ist die Maschine ganz neu, aber uralt ganz neu. Keine Garantie ist drauf, somit werde ich diese Maschine behalten müssen. Befürchte ich. Trotz dieser waschenden Geräusche. Meine Lieben, ich wünsche euch einen schönen Tag. Bleibt gesund. Bye bye.